Hallo ihr Lieben, hier ist Jessica. Willkommen zurück zu einem neuen Video. Schön, dass ihr reinschaut. Ich möchte euch die Coloria Brush Pens vorstellen. Und zwar sind das Pinselstifte, die man mit Wasser vermalen kann und somit eben einen Aquarelleffekt erzeugen kann. Ich habe hier dieses wunderschöne Set. Diesen Papiersleeve kann man abziehen und hier hat man eine wunderschöne Mappe, wo die Stifte eben reinsortiert sind. Und in dieser Mappe gibt es 3 Fächer. Insgesamt sind es 50 Pinselstifte und dazu bekommt man 2 Wassertankpinsel. Wassertankpinsel sind Pinsel, die sehr gut für unterwegs geeignet sind oder mit denen man eben super malen kann, ohne dass man jetzt immer einen Wasserbecher auf den Tisch stehen haben muss zum Beispiel. Und die sind mit Wasser gefüllt. Ich habe sie jetzt schon mit Wasser gefüllt, die kommen hier leer an. Und wir haben hier 2 unterschiedliche Spitzen. Einmal eine flache Spitze, die man super für große Flächen verwenden kann. Und einmal eine sehr lange Pinselspitze, die sowohl eben größere Flächen ausmalen kann, aber auch natürlich mit dieser feinen Spitze in die kleinen Flächen kommen kann. Und die Spitzen fühlen sich sehr gut an, sind nicht ausgefranst und ja, ich denke, man kann damit sehr gute Ergebnisse erzielen. Und wenn man dieses Set hat, kann man dann gleich loslegen. Die Stifte an sich haben eine gute Größe, sind nicht zu lang, haben ja ein angenehmes Gefühl in der Hand durch diese matte Oberfläche und man hat hier auf dem Stift eben den Firmennamen Coloria Nylon Brush Pens, dann einen Farbnamen und eine Farbnummer und hier diese schöne Mandala-Bordüre drumherum. Ich habe gemerkt, dass es wirklich praktisch ist, wenn man auf der Kappe diesen Strich in die Richtung der Schrift orientiert, weil man dann die Stifte besser reinschieben kann und somit hat man eben auch die Schrift direkt nach oben und kann leichter und schneller Stifte raussuchen. Zur Pinselspitze an sich, sie ist sehr fein und spitz, was ich richtig super finde, weil man oft eben sehr, sehr feine kleine Ecken hat bei den Mandalas in den Malbüchern und so ist es eben sehr praktisch, schmale, spitze Stifte zu haben. Hier als kleinen Test an der Ecke, also der Stift ist sehr biegsam, deswegen heißt es auch Pinselstift und reagiert auch wie ein wirklicher Pinsel. Und man hat hier eben die Möglichkeit, entweder sehr feine, dünne Striche zu machen oder eben mit mehr Druck dickere Striche. Und das kommt auch ja gerade gut zu Hilfe, wenn man Handlettering zum Beispiel macht, wo eben die Buchstaben aus dünneren und dickeren Strichen bestehen. Und das kann man mit diesem Pinselstift sehr, sehr gut kontrollieren. Ich finde es auch schön, dass die einzelnen Borsten von diesem Pinsel ja aneinander bleiben. Da ist nichts ausgefranst oder auch wenn man malt, hat man nicht das Gefühl, dass diese Nylonfasern eben auseinandergehen, was mir sehr, sehr gut gefallen hat. Ich muss sagen, ich habe auch andere Erfahrungen mit so ähnlichen Pinselstiften gemacht, wo eben die Borsten sehr, sehr viel gefranst haben und somit eben das Malen erschwert haben. Ja, dann gehen wir gleich zum praktischen Teil über. Ich habe hier schon mal die Farben ausgemalt. Es gibt übrigens eine Facebook-Gruppe von Coloria, wo ihr ein Color Chart bekommt oder auf Deutsch eine Farbtabelle, die ihr selber ausmalen könnt. Und die könnt ihr euch ganz einfach als PDF dort runterladen und dann ausdrucken. Ich habe es hier in meinem kleinen Farbbüchlein, wo ich so manche Aquarellstifte schon
getestet habe, habe ich es einfach ausgemalt. Und zwar in der Reihenfolge, in der sie geliefert wurden. Und ja, man hat von allem etwas dabei. Einige Gelbtöne, Orange- oder Hautfarbentöne, Grün, Blautöne, Lila und Pink und Braun, Grau und ein Schwarz. Hier habe ich einmal getestet, wie sich so die Farben mit Wasser vermalen. Das ist ein Aquarellmalbuch, also ein Aquarellbuch. Und ja, das hat hier soweit ganz gut funktioniert. Dann habe ich das Ganze natürlich auch in Malbüchern getestet und ich habe hier das Malbuch von Coloria, Mandalas Nacht, und ich liebe diesen schwarzen Hintergrund, weil ich finde, das gibt der Farbe, die man aufträgt, nochmal so das gewisse Etwas. Und ich habe hier auch ein paar Techniken ausprobiert und mich erstmal vertraut gemacht mit diesen Stiften. Und ich muss sagen, es war eine sehr schnelle und einfache Angelegenheit. Also gar nicht viel Blenden, gar nicht viel Technik, wie zum Beispiel bei Buntstiften, sondern einfach drauf loslegen. Und ich habe mir gedacht, dass ich euch zusätzlich zu dieser Review vielleicht ein paar Tipps und Tricks an die Hand gebe, wie ihr diese Stifte benutzen könnt. Wie schon erwähnt, hat man mit diesen Pinselstiften eben verschiedene Möglichkeiten. Als erste Möglichkeit möchte ich mit euch das Trockenblenden machen. Und zwar benutze ich dafür 3 Farben. Ich habe hier einmal die 320 Lime Green, 340 Emerald Green und 380 Forest Green. Und ich fange mit dem hellsten Grün an, das ist das Lime Green, und male damit eine Oberfläche aus. Es kann im Malbuch sein, es kann auf eurem Aquarellpapier sein, das ist vollkommen egal. Dann nehme ich mein mittleres Grün, hier in dem Fall Emerald Green, und setze in dem Grün vorher an, trage es aber nicht so weit auf. Dann nehme ich mein dunkelstes Grün, das Forest Green, setze auch wieder in dem Grün an und blende es da rein. Zum Schluss nehme ich mein hellstes Grün und man kann, je nachdem, welche Farbvariante man haben möchte, entweder in der dunkelsten Farbe anfangen und zur hellsten Farbe hin ausblenden, oder man kann in der hellsten Farbe anfangen und zur dunkleren Farbe hinblenden. Das geht beides. Und hier diese Übergänge kann man dann im Endeffekt weicher ausblenden. Dadurch, dass es eben Brushpens sind, die mit Wasser aktiviert werden können, können die auch mit der eigenen Flüssigkeit aktiviert werden und somit hat man eben diesen Blendeffekt. Dann gibt es die zweite Variante, das Nassblenden. Und hier trage ich einfach meine 3 Farben ein bisschen überlappend auf. Nehme dann den Pinselstift. Ich habe jetzt hier den ich sonst auch immer benutze. Ich bin ein Gewohnheitstier. Und indem man ein bisschen drückt auf den Pinselstift, aktiviert man quasi die Spitze, aber danach muss man nicht mehr drücken. Der Pinselstift gibt von selber eine gewisse Wassermenge ab. Nur wenn man eben mehr Wasser haben möchte, mehr Wasser benötigt, zum Blenden, zum Aktivieren der Farbe, was auch immer, drückt man wieder ein bisschen, aber nicht permanent drücken. Ich habe jetzt ein bisschen gedrückt, um den Stift zu aktivieren. Gehe sicher, dass meine Spitze sauber ist, setze in der helleren Farbe an und blende in die dunkle Farbe rein. Und durch das Wasser wird sich eben die Farbe direkt
verteilen. Da muss man gar nicht viel machen. Das ist eben das Schöne an der Wasseraktivierung. Dann hat man die Möglichkeit, seinem Bild Struktur zu geben. Dadurch, dass es eben sehr feine Stifte sind, kann man ja in seinem Malbuchbild auch zeichnen. Und ich habe hier schon eine kleine Blattstruktur vorgegeben. Die könnt ihr vielleicht ganz leicht sehen mit Bleistift und Feder hier mit dem Brushpen oder simuliere hier eine Venenstruktur von einem Blatt. Und das kann man mit dieser Spitze super gut machen, eben wie eine normale Pinselspitze beim Aquarellmalen. Dann nehme ich meine mittlere Farbe und mache das Gleiche. Und mit meiner hellsten Farbe wiederhole ich es. Dadurch blende ich gleichzeitig die Farben, wie in dem ersten Punkt, den wir eben hatten, aber gibt dem Blatt Struktur. Und dann gibt man dem Ganzen noch einen Stiel. Oder man kann, wie eben mit dem Pinsel auch, selber sogar Blattstrukturen zeichnen, indem man den Druck von dem Pinsel benutzt, um diese Strukturen eben dicker und dünner zu machen. Auch hier kein Problem, das kann man super mit dieser Pinselspitze machen. Dann als vierte Technik Aquarellmalerei. Und Aquarell ist ja nichts anderes, dass man Wasser nimmt, Farbe nimmt, ob es jetzt Farbe aus der Tube ist oder Farbe, die in einem festen Block gepresst ist, dass man die Farbe nimmt und auf eine Oberfläche aufträgt mit einem Pinsel. Und den Pinsel hat man ja schon im Set dabei. Ich habe hier so eine kleine Keramikschale und ich habe hier mal 2 Farben aus dem Set genommen. Einmal ein Blau und einmal ein Pink. Und man kann sich genauso auch außerhalb seines Bildes Farben mischen. Hier nehme ich eben das Blau und das Pink und bekomme im Endeffekt ein Lila. Oder wenn man eben die Farbe von dem Brushpen haben möchte, aber nicht so intensiv, kann man ein bisschen von der Farbe nehmen, mit Wasser verdünnen und auftragen. Und das gleiche gilt auch für das Blau. Also dem sind keine Grenzen gesetzt. Dann hat man mit den Brushpens noch andere Anwendungen, wie zum Beispiel Handlettering, habe ich schon erwähnt. Dann kann man damit auch super malen und zeichnen. Das habe ich hier auch gezeigt. Das muss ja nicht unbedingt ein Blatt sein. Man kann damit auch wunderschön Blumen malen. Also auch hier sind der Kreativität keine Grenzen gesetzt. Und man kann natürlich diese Stifte auch super zum Ausmalen benutzen. Wie ich eben in dem Beispiel von dem Mandala schon gezeigt habe. Hier habe ich auch, ich weiß nicht, ob ihr das so sehen könnt, 3 Farben ineinander geblendet, von Gelb bis Orange. Hier habe ich nur Orange und Rot, Pink, Rosa und Pink miteinander geblendet, ein helles und ein dunkles Lila. Und das ging richtig gut und auch super schnell und problemlos. Dadurch, dass die Seiten hier in dem Malbuch einseitig bedruckt sind, muss man eben auch keine Angst haben, dass das auf der Rückseite durchdrückt, weil es nicht so ist wie Aquarellmarker. Aquarellmarker drücken gerne auf die andere Seite durch, weil sie sehr
ja intensive Farben haben und natürlich auf Alkoholbasis sind, aber bei Brushpens muss man da eigentlich keine Angst haben und kann auch in normalen Malbüchern arbeiten, ohne dass die Farbe eben auf die Rückseite durchdrückt. Man muss eben nur ein bisschen aufpassen, dass man nicht zu viel Wasser verwendet, weil das eben dazu führt, dass das Papier aufweicht, die Farbe eben auf die andere Seite durchläuft. Aber mit diesen Brushpens, die wirklich nicht viel Wasser abgeben und sehr kontrolliert arbeiten, sollte man da eigentlich kein Problem haben. Ja, ich hoffe, ich konnte euch neugierig machen. Wenn ihr schon Brushpens zu Hause rumliegen habt, hoffe ich, dass ich euch ein paar Tipps und Tricks an die Hand geben konnte. Wenn ihr auf der Suche nach einem multifunktionalen Set seid, dann habt ihr das hier gefunden. Ob ihr jetzt Aquarell oder Handlettering oder beides machen möchtet, hier habt ihr alles in einem Set. Coloria hat dieses Set im Moment im Angebot. Unten in der Infobox wird ein Link sein, da könnt ihr gerne draufklicken. Schlagt schnell zu, der Preis geht sehr schnell wieder hoch. Ich meine, nach 14 Tagen geht der Preis wieder hoch. Und da ich diese Review jetzt in der 2. Woche poste, werdet ihr also nicht mehr viel Zeit haben, um die Stifte im Angebot zu bekommen. Also wenn ihr am Zweifeln seid, schlagt trotzdem zu, der Preis wird sich lohnen und ihr werdet nicht enttäuscht von dem, was ihr hier mitbekommt. Dann, ja, vielen Dank fürs Reinschauen und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss!